Willkommen beim neuen Video. Heute werden die alten Fenster ausgebaut und mit neuen ersetzt. Viel Spaß beim Zuschauen. Da kommt der Holzrahmen raus. So, Thema Bitumen endlich abgeschlossen. Jetzt geht es weiter mit den Fenstern und ich sehe die gerade zum ersten Mal. Nämlich haben wir die bestellt mit dieser Optik wie die alten Fenster, wie sagt man zu der Optik? Kreuz. Ja, ihr seht's. So sieht das aus. Ich habe schon ganz vergessen gehabt, dass wir das so bestellt haben. Jetzt bin ich aber gespannt, wie das ausschaut. Ja, wir werden einmal den Flügel aushängen. Dann installieren wir mal den Rahmen. Dann wird der Flügel wieder angehängt. Ja, die alten Fenster sind ausgebaut, die Fensterbänke bzw. die Rahmen sind soweit vorbereitet, das Mauerwerk ist vorbereitet, es ist der Klatschstrich passiert. Also lassen wir das jetzt trocknen bis morgen und dann bauen wir morgen die Fenster. Ja, es ist ein Tag später, der Klatschstrich ist getrocknet, das heißt, wir können jetzt die Fenster einbauen. Dafür wird jetzt der Rahmen vorbereitet mit dem vorkomprimierten Dichtband und allgemein Dichtband innen und dann bauen wir das Ganze ein. Das erste Fenster ist eingebaut.
So, wir versuchen gerade, dass wir das Glas innerhalb des Flügels drehen, innerhalb des Fensters. Ich möchte jetzt das einfach mal probieren, ob das optisch einen Unterschied macht. Wenn das Kreuz außenliegend ist, ob man es dann besser sieht. Man nimmt es nicht so richtig wahr. Ich hätte es eigentlich gern am Fenster drauf gehabt, so wie hier. So, das wäre mir lieber gewesen. Das war aber bei dem Lieferanten nicht möglich. Und jetzt ist noch dazu das Kreuz innenliegend zwischen den ersten zwei Fenstern. Das heißt, von außen sind zwei Gläser, zweimal Spiegelung. Probieren wir es mal zum Drehen und dann schauen wir uns den Unterschied an. So, dieses Kreuz haben wir gerade gewechselt, das noch nicht und man sieht klar und deutlich den Unterschied. So sollte es aussehen. Das sieht man nicht richtig, weil eine doppelte Lage Glas davor ist. Also werden wir diese Scheibe auch nochmal im Flügel wechseln, umdrehen, dann passt's. Guten Morgen. Guten Morgen, ihr Lieben. Heute gibt es mal wieder viele kleine Dinge zum Erledigen, die dann zum großen Gesamtbild beitragen werden. Ja, während die am Dach sind, wird hier auch fleißig weitergearbeitet. Wo war der jetzt? Der Klebstreifen. Der ist schon weg. Der ist schon fertig. So, ihr Lieben, wie man sehen kann, offensichtlich gibt es heute Händel. Kartoffeln haben wir schon gekocht, dann ist da noch ein Bulgur drinnen und das kommt jetzt ganz einfach in den Ofen und dazu mache ich dann noch einen Salat. So, jetzt, also der Bulgur ist jetzt fast fertig und meine Mama macht gerade den Salat. Nicht kaputt wird, bevor man es dann wieder zuhört. Ja. Wenn das draußen liegt, im Nosen. Ja, das ist okay. Ja, das ist noch große. Na passt, okay. Momentan machen wir die Vorbereitungen für dieses kleine Flachdach. Dafür haben wir da hinten schon die Isolation angebracht. In dem Bereich, wo dann das Dach, die Hinterlüftung sein wird. Das muss also jetzt schon gemacht werden. Und jetzt werden wir dann die zweite Vollschalung verlegen. Dafür müssen wir aber erst einmal einen Keil einrichten. Wir müssen da eine Schräge generieren.
man sehen kann, geht viel voran heute. Da ein bisschen was, dort ein bisschen. Und ja, also jeder hat was an einer Ecke zu tun. So, die Händeln sind jetzt auch fertig. Jetzt machen wir mal das Dressing für den Salat. Nehmen wir mal Sonnenblumenöl drüber. Dann das Wichtigste, die Sojasauce. Das wäre blöd, wenn das runterfällt. Wir sind fertig mit Essen. Jetzt geht es wieder weiter mit den anderen Arbeiten. Ja, mit Essen sind wir fertig. Der Tauchfang ist auch so, Kamin ist so gut wie fertig eingefasst. Dann werden noch die Regenrinnen montiert und für die Absaugung die Dachentlüftung. Ja, wir bereiten gerade vor. Einmal wird die Kontolattung angeschafft und dann kommt die Aufdoppelung. Gut nicht funktioniert. Wildkräuter sollte man nie ausrotten, weil sie einfach ganz gute Inhaltsstoffe haben. Ja. 20 cm. 20 cm vom First weg soll der Ausgang sein. Wenn wir jetzt von oben runter messen, unsere Referenz ist das Dachfenster, weil die Dachfensterluke können wir auch von außen messen. Dementsprechend muss ich jetzt hier drin alle Maße nehmen für die Dunstabsaugung und dann können wir es von außen anbauen. Wir haben gerade das Loch durchgeschnitten für die Absaugung von der Dusche und vom WC. Das Rohr kommt hier gerade durch und dann werden wir hier den Anschluss machen. So, unser Kamin ist fertig, wir haben auch die Absaugung montiert und somit sind die Arbeiten am Dach abgeschlossen.
Aber also jetzt kommt der Turbo noch. Ganz leicht aus. Jawohl, passt genug. So, da war wieder Luft drauf. So, das. Ja, die Hälfte vom Dach ist gedeckt. Hier haben wir jetzt Schluss gemacht für heute. Das nächste Mal geht es hier weiter, nämlich als erstes eine Dachluke einzubauen, beziehungsweise die Vollschalung fertig machen, dann die Dachluke ausschneiden und dann wird hier das Dach finalisiert. Ja, ihr Lieben, wie ihr sehen könnt, ist da auch einiges vorangegangen, nämlich die Regenrinnen wurden da nach unten hin montiert, genauso auf der Seite auch. Wir machen noch den Regenwasserabfluss fertig, damit es beim nächsten Regen das Wasser nicht hier direkt zum Fundament spült. Ja, ihr Lieben, heute haben wir viel geschafft. Das große Dach ist fertig. Das kleine Flachdach ist zur Hälfte vorbereitet fürs Bitumen. Und Regenwasserabfluss ist genauso fertig. In 2 Wochen kommt nämlich der Tank und der Bagger. Das wird eingegraben. Ja, dann steht noch an, dass wir das Schneefangsystem montieren. Ja, es ist spät am Abend und jetzt wird es Zeit, dass wir nach Hause kommen. Ich filme euch jetzt noch unseren schönen Ausblick und dann bleibt nichts mehr zu sagen als schön, dass ihr dabei wart und wir sehen uns hoffentlich im nächsten Video. Tschüss!